Versuch eben auch weniger Giftstoffe zu konsumieren, also kein Reis, keine Pflegeprodukte. Am besten atmest du auch nicht die Luft ein, die irgendwo in der Innenstadt von Berlin ist, sondern du gehst lieber aufs Land, ziehst am besten um und kündigst deinen Job. Nein, das ist natürlich ein bisschen übertrieben, aber ich versuche eben diese entgiftenden Lebensmittel in den Alltag einzubauen. Was auch noch sehr stark entgiftet, ist eben genug Wasser zu trinken, aber reines Wasser, eben kein vergiftetes Wasser, also kein Wasser mit Antibabypille, mit Kokain, mit den ganzen Scheiße, die man eben in den normalen Wasserproben findet, sondern eben gutes Wasser, Quellwasser, lokales Wasser, um die ganze Scheiße rauszumachen. Man kann in die Sauna gehen, um sich besser zu entgiften. Das zieht auch nochmal Schwermetall raus.